Ich hab's schon mal gesehen, aber Siehst du? Hallo Franz hat das Fenster aufgemacht über die Nacht Es sind halt 2K draus und ich hab deine geile Decke, Alter Franz wacht auf mit so zwei fetten Decken und ich, Alter, mit deinem Lappen da, Alter Ich hab die Tür nicht mehr zu bei ihm Was? Ich muss an mich drauf Mir geht echt nicht Aber ich glaub wirklich an mich Du sagst Das ist schon ein guter Move auf jeden Fall Du musst halt mehr zu dir rein machen Das ist kein Bullshit Alter, ich hab's schon mal zu schnell Alter, ich hab den Schwachsten da drin, weißt du Der mit seinen zwei fetten Decken und ich hab diesen Lappen Und er so und er so Ja, warum hast du dich zu gemacht? Ich sag, Alter, ich hab geschlafen Ich hab sogar davon geträumt dass ich ihn auf die Decke hole Das ist kein Mist, Alter Das ist kein Mist, Alter Nein! Mein Ärmel klemmt in der Tür Nice Kurs Witz Witz Du bist dochbar Ich freue mich auf Lilo. Das wäre auch da, Alter.